Schwarz war die Nacht und dunkle Sterne brannten durch Wolkenschleier matt und bleich. Die Flur durchstrich das Geisterreich, als feindlich sich die Parsen abwärts wandten und zornige Götter mich ins Leben sandten. Die Eule sang mir grause Wiegenlieder und schrie mir durch die stille Ruh ein grässliches Willkommen zu. Der bleiche Gram und Jammer sanken nieder und grüßten mich als längst bekannte Brüder. Da sprach der Gram in banger Geisterstunde, du bist zu Qualen eingeweiht, Ein Ziel des Schicksals Grausamkeit. Die Bogen sind gespannt und jede Stunde schlägt grausam dir stets neue Blutgewunde. Dich werden alle Menschen Freuden fliehen, Dich spricht kein Wesen freundlich an. Du gehst die Wüste Felsenbahn, Wo Klippen drohen, wo keine Blumen blühen, Der Sonne strahlen heiß und heißer glühen, Die Liebe, die der Schöpfung alldurch klingt, Der Schirm in Jammer und in Leiden, Die Blüte aller Menschenfreuden, Die unser Herz zum höchsten Himmel schwingt, Wo Durst aus selgem Born erquicken trinkt. Die Liebe sei auf ewig dir versagt, Das Tor ist hinter dir geschlossen, Auf der Verzweiflung wilder Rossen Wirst du durchs öde Leben hingejagt, Wo keine Freude dir zu folgen wagt. Dann singst du in die ewge Nacht zurück, Sie tausend Elend auf dich zielen, Im Schmerz dein Dasein nur zu fühlen, Ja erst im ausgelöschten Todesblück, Begrüßt voll mitleidlich das erste Glück.